Hallihallo, das ist Vatalio. Ja, wie ihr vielleicht gemerkt habt, ich habe meinen Hintergrund geändert. Und zwar bin ich von einem weißen auf einen roten Lump umgestiegen. Also respektive das dahinter, das ist ein Vorhang. Ich glaube, es sieht man. Und mir dünkt irgendwie, es sieht so ein bisschen stimmiger aus. Ich habe Neuigkeiten. Und zwar habe ich mich entschieden, dass ich keine Folgen mehr von Super Smash Bros. Ultimate Online mehr mache. Für die, die die Videos sehr gerne hatten, für die tut es mir leid. Es ist schwierig, es allen recht zu machen, aber ich habe mich entschieden, keine Smash-Videos mehr zu produzieren. Und zwar aus dem Grund, ich habe das Gefühl, man muss sehr angefressen sein für Smash. Und gleichzeitig auch habe ich das Gefühl gehabt, es ist dann gegen Schluss raus gleich recht repetitiv geworden. Genau, wegen dem startet in 3 Tagen ein neues Let's Play. Was das ist, das verrate ich jetzt noch nicht. Aber ich hoffe, ihr seid dann auch dabei. Und ich sage nicht, dass ich nie mehr wieder ein Smash-Video wieder machen, aber ich werde jetzt auch keine leeren Versprechungen geben, sondern einfach ehrlich sein und sagen, ich weiß es noch nicht. Ja, ich möchte mich an dieser Stelle nochmal einmal recht herzlich bedanken für die Unterstützung, die ich von euch bekomme, für eure Kommentare, für eure Abos, für eure Likes und dass ihr einfach auch meine Videos schaut. Meine grösste Freude ist es, wenn es euch auch Freude macht. Von dem her würde ich doch sagen, schauen wir vorwärts und egal welchen Weg das wir einschlagen, wir gehen zusammen. Ja gut, dann wäre es eigentlich von meiner Seite hier schon gewesen. Bei Fragen oder Anliegen scheucht euch nicht zurück, sondern schreibt doch einfach unter die Kommentare und ich werde darauf antworten. Ich hoffe, ihr seid in 3 Tagen auch dabei, wenn das neue Let's Play anfängt. Und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden und sagen, merci viel, viel, viel mal fürs Zuschauen. Habt Sorge und bleibt gesund. Und bis gleich. Tschüss.